Erstmal Servus, herzlich willkommen meine Freunde zu einer weiteren Folge von Nobbys Kochstunde und wir machen heute eine leckere gefüllte Blätterteigtasche, jawohl, wie angekündigt. Ja, mit was füllen wir diese Blätterteigtaschen? Also wir füllen sie mit Frischkäse, mit Schinken, mit Kräutern aus meinem Garten, Salz, Pfeffer und Olivenöl. Dieses Jahr wächst der Basilikum und der Koriander hervorragend. Es gibt richtig viel zu ernten und deswegen gebe ich diese Kräuter jetzt, diese markant schmeckenden Kräuter, in diese Füllung hinein. Natürlich hacke ich diese Kräuter natürlich schön klein, damit sie sich nachher in der Frischkäsecreme schön verteilen. Ach ja, und übrigens den Schinken, den haben wir natürlich auch in kleine Stücke geschnitten. Und damit das Ganze noch ein bisschen Pep bekommt, gebe ich Chilisalz dazu, einen Teelöffel. Und weiter natürlich frisch gemahlener bunter Pfeffer. Wir sind aber noch nicht fertig mit den extravaganten Zutaten, denn wir geben noch richtig gutes Olivenöl dazu, so wird das Ganze noch cremiger und leckerer. Das Ganze rühren wir kräftig weiter durch, eine ganze Weile, damit alles schön homogen ist. Ein Ei benötigen wir auch noch und das verquirlen wir richtig gut. Anschließend kommt eine ganz wichtige Zutat hinzu und zwar der Blätterteig. Den habe ich in Übergröße gekauft, sodass ich daraus 10 Blätterteigtaschen machen kann. Mit einem Esslöffel verteile ich anschließend die Käsemischung. Mit dem Ei bestreiche ich weiter die Ränder vom Teig, weil wir klappen dann den Teig zu. Da wäre es natürlich gut, wenn die Füllung jetzt nicht ganz genau auf der Mitte sich befinden würde von dem Quadrat oder Rechteck. Weil es lässt sich dann das Ganze einfach besser zuklappen. Mit dem Pinsel bestreichen wir dann die zugeklappte Blätterteigtasche, denn so bleibt die Tasche nachher schön dicht beim Backen. Also, wir machen jetzt eine Tasche nach der anderen fertig, bestreichen die mit dem Ei und ganz klar, wir haben derweil auch schon den Backofen auf 190 Grad Oberhitze vorgeheizt, weil anschließend kommen diese Taschen für 25, vielleicht auch nur 20 Minuten in den Ofen. Es kommt darauf an, wie ihr die Taschen haben möchtet. Eher blass oder richtig knusprig braun, wie ihr wollt. Ja, und wenn jetzt dann die Teigtaschen im Ofen sind, ist das meiste jetzt auch schon getan und wir können warten, bis sie fertig sind. Dann ist es wie schon gesagt soweit, wir holen diese Teigtaschen aus dem Ofen heraus. Aber Leute, glaubt mir, ihr könnt sie jetzt nicht gleich probieren, sondern ihr müsst sie etwas abkühlen lassen, weil die Teigtaschen sind im Innern so richtig heiß. Ihr müsst mir doch recht geben, oder? Die sehen wahnsinnig lecker aus. Gut, jetzt können wir eins auf den Teller geben und dann schneiden wir es mal auf und sehen nach, wie es aussieht. Und probieren es natürlich auch, weil es schmeckt so lecker. Wenn ihr dann mal anfangt zu probieren, ihr könnt kaum noch aufhören, glaubt mir. Deswegen probiert's mal,
berichtet mir, wie es geworden ist, und ich würde mich freuen, wenn ihr auch bei der nächsten Folge von Nobbys Kochstunde wieder dabei sein würdet. Und ich sage tschüss, bis zum nächsten Mal, bleibt gesund und bleibt am Ball.